Novena zu Ehren des heiligen Josef Novena zum heiligen Josef, vierter Tag Die Liebe der Eltern zu ihren Kindern Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Der größte Verlust unserer Epoche ist der Verlust des Vaterbildes und damit des Gottesbildes. Seine Wiederentdeckung und seine Verwirklichung ist eine Tat, von der die Zukunft der Menschheit abhängt. Arnold Guilet Der heilige Josef hat Jesus als ödlicher Nährvater vollkommen geliebt, ihn sprechen, beten und arbeiten gelehrt und den größten Schutz und die zärtlichste Geborgenheit gespendet, der ein ödlicher Vater fähig ist. Und so steht auch an der Schwelle des Neuen Testamentes ein Ehepaar. Während Adam und Eva die Quelle des Bösen waren, das die Welt überschwemmt hat, stellen Josef und Maria den Höhepunkt dar, von dem aus sich die Heiligkeit über die ganze Erde verbreitet. Der Heiland hat das Werk der Heilsrettung mit diesem Heiligen Bund begonnen, in dem sich sein allmächtiger Wille offenbart, die Familie, Heiligtum der Liebe und Wiege des Lebens zu läutern und zu heiligen. Noch nie gab es so viele verhaltensgestörte Kinder wie heute. Verhaltensgestörte Kinder kommen nachweislich aus zerrütteten Familien, aus Familien, in denen die Kinder nicht die Atmosphäre der Einheit und des Geborgenseins und das liebende Angenommensein erfahren, das für ihre gesunde geistige, seelische Entwicklung Voraussetzung wäre. Es ist psychologisch erwiesen, dass Kinder die Hass und Aggression zwischen Vater und Mutter erleben, in ihrem sozialen Kommunikationsverhalten so geschädigt sind, dass sie ihre Schwierigkeiten im Umgang mit den Mitmenschen kaum überwinden können. Kindern, die sich nicht in Liebe angenommen wissen, fehlt das Urvertrauen. Sie leiden an einem negativen Selbstwertgefühl, das nur sehr schwer in eine gesunde, lebensbejahende Grundeinstellung zu sich selbst und zum Leben überhaupt umgewandelt werden kann. Wie nötig hat es unsere Welt, die Idylle der heiligen Familie als immer noch gültig anzuerkennen? Als erstes gewissem Glauben an das Mysterium der Menschwerdung des Gottes der Liebe, aber als zweites analog dazu im demütigen, von Josef vorgelebten annehmen väterlicher Verantwortung und Akzeptanz der Grundbedingungen für eine seelisch gesunde Basis im Entwicklungsprozess des Menschen. Auch gewöhnliche Menschenkinder brauchen den Josef Vater und die Maria Mutter. Das ist überzeitliche Wahrheit. Bitten wir den heiligen Josef um Väter, die ihre Familien segnen und um Mütter, die sich in Liebe ihren Familien widmen. Bitten wir ihn um viele heilige Familien, aus denen gesunde, verantwortungsbewusste Kinder hervorgehen, die in lebensbejahender Dankbarkeit zum himmlischen Vater aufschauen. Bitte um die Heiligung der eigenen Familie. Gebet am vierten Tag Grußgebet zum heiligen Josef Ich grüße dich, o heiliger Josef, du Sohn Davids, du keucher Gemahl der glorreichen Jungfrau Maria, du Nährvater unseres Herrn Jesus Christus. Guter heiliger Josef, bitte für uns, deine Kinder, die sich deiner Obhut und deinem mächtigen Schutz anvertrauen. Amen. Erstes Gesetzchen vom Rosenkranz zum heiligen Josef Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken und deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken und deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme und deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befeiern. Eternat zum heiligen Josef. Herr erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Herr, erbarme Dich, unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme Dich, unser. Guts Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme Dich, unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme Dich, unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme Dich, unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heiliger Josef. Bitte für uns. Du erlauchter Sprost Davids. Bitte für uns. Du Licht der Patriarchen. Bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter. Bitte für uns. Du keuscher Beschützer der Jungfrau. Bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Du sorgsamer Schützer Christi. Bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie. Bitte für uns. Du gerechter Josef. Bitte für uns. Du reiner Josef. Bitte für uns. Du weiser Josef. Bitte für uns. Du starkmütiger Josef. Bitte für uns. Du gehorsamer Josef. Bitte für uns. Du getreuer Josef. Bitte für uns. Du spiegelter Geduld. Bitte für uns. Du Freund der Armut. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter. Bitte für uns. Du Zierter des häuslichen Lebens. Bitte für uns. Du Beschützer jungfräulicher Seele. Bitte für uns. Du Stütze der Familien. Bitte für uns. Du Trost der Bedrängten. Bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken. Bitte für uns. Du Patron der Sterbenden. Bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister. Bitte für uns. Du Schutzpatron der Heiligen Kirche. Bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Er hat ihn bestellt zum Herrn seines Hauses. Zum Verwalter seines ganzen Besitzers. Lasset uns beten. Gott, du hast in deiner unendlich weisen Vorsehung den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter auserwählt. Wir bitten dich, da wir ihn hier auf Erden als Beschützer verehren. Gib, dass wir ihn auch im Himmel zum Fürbitter haben dürfen. Wie du lebst und herrschst, als Gott in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. En